Mein Name ist Christian Kolber. Ich bin 44 Jahre und ich bin mittlerweile endometriosefrei. Ich leide an Endometriose an einem severen Grad. Ich bin Elmina, ich bin 27 Jahre und ich leide schon 2 Jahre gewusst an Endometriose. Ja, das ist immer ein großes Problem mit der Diagnostik von der Endometriose, weil ich schon ganz jung, wo ich an der Lycée noch war, mit 14, 15 Jahren, hatte ich immens viel Bauchweh, immer bei der Regel. Immer so viel Bauchweh, wirklich richtig Bauchweh. Und, mit 25 Jahren habe ich herausgefunden, dass Endometriose ist durch eine Notoperation und die Jahre für drunter habe ich darunter gelitten, aber ich wusste nie, was das wäre. Ich bin erst Regel gekriegt um 12, 13 Jahre. Das war dann an den 80 Jahren. Und du wusstest kein Mensch, was das wäre. Und am meisten kann das da losgehen. Du hast es dann richtig losgehen. Ich hatte wirklich ganz viel Blutungen. Das ist so etwas wie ein Metastas, das ist etwas wie Moos und das lädt sich auf die Organe und das zersetzt dich. Aber wenn das sich zersetzt wird, dann hält das Organ auch nicht schaffen. Kein an der Familie wird das kann, dass kein den darüber schwätzt. Das finde ich nicht, also das ist wirklich ziemlich tabu. Sport machen ist schwer. Geschlechtsverkehr geht weh. Alles ist schwer in der Krankheit. Nicht spielt. Ich habe dem Doktor mal Pille aufgeschrieben. Mit der Pille war kein Problem. Ich habe 2012 von meinem früheren Partner Baby gekriegt. Dann habe ich zwar fast Kusche gemacht. Durch eine Notoperation halt und durch den Doktor gesagt, wenn ich keiner Welt ging ich die nie können kriegen, weil ich an einer Endometriose severe leide. Mein Alltag ist weitergegangen, halt wie immer mit Peng, ich schon Medikamente müssen holen. Ja. Zeit, ich muss auf die Toilette gehen, weil ihn sich bald verblut. Das ist penibel. Sind 2 Mal operiert gehen. Die erste Kehr haben sie alle Zysten rausgeholt und sie haben gebotzt. 3 Monate drauf hat sich noch mehr verschlechtert. Da habe ich meine Zysten rausgeholt, da haben sie meine Organe sich auch verpasst. Und in der Zeit war ich immer in der Tramal und den Tradonal. Das waren die, die ein bisschen geholfen haben, aber mit der Zeit hat das doch nicht mehr geholfen. Und dann habe ich wirklich, als ich schwanger wollte gehen, habe ich auch ein FIF gemacht. Ganz jung mit der Pille angefangen. Und das hat nur der Schwangerschaft hat das nicht wirklich geholfen. Ich bin noch 3 Mal operiert gegen Bergspiegelung gemacht, wo sie dann die Endometriose ein bisschen weggeholt haben. Das ist aber immer rumgekommen. Das ist das größte Problem von Endometriose. Trotz Operationen kommt das ganz oft rum. 2015 habe ich eine Hysterektomie abdominal gemacht. Da habe ich meinen Bauch abgeschnitten und dann haben sie mir meine Gebärmutter rausgeholt. Da sind mir aber meine 2 Eierstecke los. Ich habe so viele Blutungen, dass ich schon meine Gebärmutter rausgeholt kriege. Endometriose hat sich durch die Eierstecke weiter entwickelt, sie haben gewuchert. Und du hat sie einen Eierstock ganz gefriert. Und dann haben sie mir den rausgeholt, 2017. Und dann haben sie mich schnell operiert. Und dann haben sie mir den 2. Eierstock auch rausgeholt. Es gibt auch andere Symptome, wie zum Beispiel, dass du eine Entzündung, die sich am Bauch entwickelt, am Bauch schwillt. Ich hatte ganz oft mein Bauch so geschwollen gewesen, dass ich ausgesehen habe, wie wenn ich nicht mehr schwanger war. Ja, dann habe ich mit verschiedenen Sterilen probiert, die Hormonsterilen und nicht Hormonsterilen, das habe ich probiert, das ist auch nicht gegangen. Und ich habe extra Spritze gekriegt, für mich an Menopause zu setzen. Meine Eierstrecke sind trotzdem nach da und das heißt, ich habe trotzdem einen Zyklus. Ich habe dann 4 Tage weh, während der Regel, wo ich dann eine Million weh und dann habe ich Pech. Das bleibt. Ich habe dann meinem Familienkreis Bescheid gesagt, meinem Mann Bescheid gesagt. Dann, wir haben ganz viel verstanden in dem Moment. Mal, okay, du hast etwas an den Grund. Das ist nicht, dass ich
das erfahren? Am Anfang, wo ich diagnostiziert gouf, war es für mich selber ein Schock. Ich habe meinem Freund gesagt, ich habe mir einfach ein Foto geschickt von dem Begriff, was das wäre. Wir sind da recherchieren gegangen. Ich habe meiner ganzen Familie dann auch halt gesagt, weil sie mich eben besichtigt kommen sind am Spital, weil das. Und ich konnte eine ganz große Unterstützung von der ganzen Familie. Meine Mann, Familie ist immer so ein bisschen mehr kompliziert, ne? Die verstehen das nicht immer und dann zählt den ihnen noch nicht immer alles. Ne? Ich habe aber entschieden, dass Krankheit nicht mein Leben an den Griff hat. Mein Tagesauflauf während den Operationen war mir immer schlecht. Ich konnte nicht gut schlafen, ich hatte Peng, wenn ich auf die Toilette gegangen bin, Peng beim Geschlechtsverkehr, ich hatte permanente Peng, ich wollte mich immer übergehen, dass es nie besser ging. Mit der Zeit, nach der Operation, mit den Medikamenten ist es ein bisschen besser gegangen. Wirklich, dass Medikamente so stark waren, war mir noch immer schlecht und ich mich aber übergehen. Und nach den Operationen war immer eine Zeit, wo ich gedacht habe, okay, das ist alles fort. Aber am Anfang war alles viel mehr schlimm wie vor der Operation war. Just aufstehen und Zahnwaschen schon so viel Kraft verlangt, dass ich das bei Pferd nicht hinzukriegen. Ich weiß nicht. An viel Bedingungen haben. Oder mal ein anderen kein haben. Andere mit Bussen haben, andere viel haben. An ewig Peng haben. Sich übergehen, Schüttelfrost kriegen, alles weh haben. Zu Summe gehen schwach fallen, wenn sie hier die schon. Dann muss das meistens ein Zeichen von Endometriose. Und die hat weh, die hat Beben weh, die hat Schulter weh, die hat Rücken weh, die hat Kopf weh. Der Kopf, von dem ich mit meinem Hunger Stunde nach Stunde Stier schlagen. Von den Alkeas muss auf so ein Rendezvous, oder wenn ich mit Freundinnen will rausgehen, dann sie die nee, ich halt, geht nicht. Irgendwann so Freundinnen auch vergessen. Die lassen sich dann noch fallen. Das gesagt ging, wir gehen mal grillen, gehst du mit? Das ist schön, ich gehe mit. Dann habe ich eine Stunde für den Hof, so, weil ich noch in der Toilette hinlaufe und nicht mitgehen. Weil der Körper komplett geklappt zusammen. Das ist aber quasi mein Alltag. Ich muss Medikamente holen, für schaffen zu gehen, für meine 8 Stunden auszuhalten. Dann hofft er, dass die 3 Wochen das ist kein Problem. Das ist wie normal. Die geht ja Sport machen, die kann ich mit der Freundin, die geht essen. Und da können wir die noch müssen dafür regeln oder geht es nicht. Mega viel. Es sind Endometriose frei. Aber innerlich geht es nicht so gut. Ich habe ganz viel Peng. 3 Wochen vor 4 Jahren und ich weh. Eine Woche vor der Regel, eine Woche während der Regel, eine Woche nach der Regel. Heute sind ich am 5. Monat schwanger, durch eine Pfeif, die ganz gut geklappt hat, wo auch bei der ersten geklappt hat, obwohl der Doktor gesagt hat, ich hatte gar keine Chance. Und ich muss sagen, seitdem ich schwanger bin, habe ich gar keinen Peng. Der Doktor hat just halt gesagt, dass entweder nur der Schwangerschaft es nicht schlimm geht, es ganz fortgeht, weil doch die einzige Möglichkeit ist, dass es fortgeht, oder es kann so bleiben wie das halt. Ich fühle mich aber im Moment ganz gut. Ich bin ein bisschen mein Regime alimentaire gewesen, da probiert ein Regime anti-inflammatoire, wie sie tun, ich probiert. Das hat eine Zeit gewirkt, aber bei mir wirklich nicht lange. Ich habe ganz viel Chance, ich habe sogar 2 Mädchen. Das ist eine Frau von 10, die hat eine Endometriose. Aber was geschieht bei der Endometriose, von der Erregung hat? Da läuft das Blut am Bauchwand drauf. Das lebt ein bisschen raus, mit den meisten Dingen lebt drauf. Und dafür haben die Mädchen und die Frauen immens Peng. Es sind da viele dabei, die vergehen sich, die können gar nicht aufstehen. Bei mir war es so, dass ich 3 Tage dann am Bett lag. Mein Message an all die jungen Leute, also die Mädchen hauptsächlich, ist, dass sie sich früh genug, sobald sie die Regeln haben, dass sie bei einem guten Gynäko gehen, der sich auch mit so Krankheiten auskennt,
wo ihn dann noch seht, nee, das ist nicht normal, dass du Penguins, wenn du den Regellos hast, wo der doch sehr kann eine Kontrolle kriegen, weil er schon viel zu lange da mal gewartet, weil mein Doktor keine Ahnung hat. Und sogar danach, wo ich operiert habe, und ich ihn da mal konfrontiert habe, wusste ich noch immer nicht, was das wäre. Von daher ist es immer ganz wichtig, einen ganz guten Doktor zu haben, einen ganz guten Gynäko, vielleicht auch dem Entourage zu erzählen, dass die Krankheit gibt, weil ich wusste für Drohnen überhaupt nicht, dass die Krankheit gibt. Und daher hätte ich das gewusst, hätte ich vielleicht auch nicht reagiert, und meine Mama vielleicht auch echt. Ich kämpfe Haut, aber für die Frau von mir.